वन्दे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिन्दसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरं वाञ्छाकल्पतरुवस्य कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयितगिरिं यत्किपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्तो गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं भीतात्युहं पनुतपाल्भवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरुणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागर सारमूर्ति साराधिका मयि कदा कृपां करोसि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसति गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसति गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलम्बितभुजौ कनकाबदातौ संकीर्तनैकवितरौ कमलायताक्षौ विशाम्बरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणाभतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं। नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वरानसिपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्व वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदयसंविहित त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। भवापवर्ग भमतः यदा भवेज्जनस्य तर्हि अच्युतसत्समागम
सत्संगमजर्हि तदैव सद्गतो परावरेशे तयि जयते रतिः भवापवर्गभमतो यदा भवेज्जनस्वतर्हि अच्युत सत्समागम सत्संगमजर्हि तदैव सद्गतो परावरेशे तयि जयते रतिः। Gaudiya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagadguru told, Gaudiya Goshtipati, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada, Jagadguru sagt, dass wir die Welt in Kürze verlassen müssen. So in der ganz kurzen Zeitspanne, was wir haben, soll man unter der Zuflucht von einem Ashraya Vigraha Tattva, vom Guru Tattva, Seva leisten zu Krishna oder Seva darbringen zu Krishna. Jederzeit kann man die Welt verlassen. Srila Sanatana Goswami ist der Sambandha Gyan Acharya. So, wir müssen Zuflucht suchen beim Sanatana Goswami. So, wir müssen genau verstehen, was Bhaktivinoda ist und was nicht Bhaktivinoda ist. In Chaitanya Charitamrita finden wir das Bhagavad Bhakti, das ist ein vitaler Faktor, ohne den sind wir Bettler. Bhagavan Sri Krishna Chaitanya, der fragt vor Bhagavan, oh, bitte gib mir Bhakti, bitte gib mir Bhakti. Krishna Premadhan. So wiederholt hören wir das. Sadhusanga, Sadhusanga, Sarvashastakoi, Lavamatra, Sadhusanga, Sarvasiri Hoi. Srila Satchidananda, Srila Bhaktivinoda Thakur und Srila Prabhupada, beide von denen das schreiben im Kommentar zu dem Vers, dass sogar Krishna Prem können wir bekommen durch Sadhusanga. So auf der Durchreise durch die 14 Planetensysteme, Tag für Tag, was ist Bhajan und was ist Bhakti? Für die schlussendliche Zufriedigung von Bhagavan, wenn wir für den Zweck was machen, das ist Bhakti. Für die wirkliche Zufriedenheit von Bhagavan, was wir da leisten für ihn, was wir machen für ihn, das nennt sich dann Bhakti. Der Diener zu sein, das ist Bhakti. Und er fragt die Frage, jemand stellt die Frage, oh, die Bhadajivas, was für Freiheit haben sie? Wie können sie ihre Freiheit verwenden, positiv und negativ? So, die Seele hat die Möglichkeit, ihre Freiheit positiv oder negativ zu verwenden. So, jemand kann jetzt fragen,
by the inspiration of Bhagavan? Yes, foolish question in front of Prabhupada. Prabhupada speaking. So die Frage ist es dann auch bei der Inspiration von Bhagavan? Passiert es bei der Inspiration von Bhagavan? It can be a mode of bhakti, but it is not that. Bhagavad Visruti, then there is no question of Bhagavad Visruti. Visruti, Avisruti Krishna Padara Vindayo, Avisruti Badara Vindayo. Satasya Sutti Paramat Bhakti Jnanam Chavigyana Viraga Yuktam. Bhagavad Visruti. Bhagavan Vismriti. Krishna Buli se Jiva Nadir Bahamuk Ateva Daredai Samsara Duk. So Bhagavad Vismriti, wenn es passiert durch die Inspiration von Bhagavan, so die Frage ist, wir hören, dass alles Macht ist von Bhagavan, alles führt Bhagavan aus, sogar ein Blatt kann sich nicht bewegen ohne den Willen von Bhagavan. So ohne den Wunsch von Bhagavan bewegt sich nicht einmal ein Blatt am Baum. So, wie kann man das jetzt verstehen? Auf der anderen Seite haben wir einen eigenen Willen und dann ist auf der anderen Seite ist alles ausgeführt, schlussendlich alles unter der Kontrolle vom höchsten Herrn. Er macht alles. So die, was qualifiziert sind, sich von der Welt zu befreien, die denken immer positiv. Die denken immer über das Bhajan. Diejenigen, die was wirklich aus der Maya, aus der Illusion rauskommen wollen, die denken, dass sie haben immer die Stimmung, dass sie keinen Fehler in Bhagavan finden, sondern immer in sich selber. So alles ist ausgeführt von Bhagavan, okay. Duryodhan hat auch am Schlachtfeld gesagt, wo er die Beine schon gebrochen gehabt hat, hat er gesagt, Jamami Dharmam Nachame. Duryodhan speaking, I know what is dharma, but I am not feeling any taste. I'm not feeling any taste. Janami dharma naja prakriti, I don't feel any, Janami adharma, I know what is adharma. It is wrong, I am doing. But still I cannot stop myself doing this kind of wrong job. So, Duryodhan führt auch Dinge aus, er weiß, dass es schlecht ist, aber er kann es nicht stoppen. So indirekt oder direkt bei der Hilfe von Maya, wenn wir wirklich Advaita Tattva verstehen, dass es ein Tattva ist, und Advaita Tattva, so den Punkt, der ist zum Realisieren davor. Verschiedenheit in Einheit und Einheit in Verschiedenheit. So Duryodhan ist kontrolliert bei der illusionierenden Energie, so aber indirekt passiert es auch von Bhagavan. Und Prabhupada gibt zur Antwort, die was sich befreien wollen, die was qualifiziert sein
für die Befreiung der Welt, die denken immer, He is always doing Mangal for us. dass Bhagavan ständig das Beste für mich will. But everything done by Bhagavan is Mangal. Follow. Whatever happened, all Mangal. Mangal by Bhagavan doing everything. So alles, was passiert, ist glücksverheißend. Everything. Even this epidemic coming is also has some reason we don't know. We cannot understand, has some reason. So Param Mangalmaya Bhagavan, Auch die Epidemie jetzt wie ein Coronavirus, das hat auch einen Sinn. Bhagavan weiß das. if there is lack of any seva mood, Wenn aber seva mood, then never we can go out. keine Stimmung von Seva in uns aufkommt, nachher kann man nicht wirklich aus der Those who are Maya, aus der Illusion rauskommen. Sameva Spurti Atha Krishna Namadi. Krishna Namadi means Krishna Nam first preference given. Krishna Nam, all and other things, everything related to Krishna Bhakti. All. Krishna Namadi. Krishna Seva, Krishna Nam, and all. So, All Krishnas Seva, Krishnas Dienst, die Stimmung von Seva in Form von Archan, Parigram, Krishna Nam und so weiter. what is it? Das ist alles in Beziehung zu Krishna. Manifested before me. So, Krishna Namadi, no, Bhavit Gradu in way. ohne dass eine wirkliche Seva-Stimmung in unseren Herzen kommt, ist es nicht möglich, All our senses Krishna Nam, Krishnas Form zu realisieren. in favor of Krishna Bhajan, then we can understand. We can realize Krishna Nam, the sweetness there in Krishna Nam, Dhamapti Kamana, Aber wenn man wirklich, everything we can realize. wir können es realisieren, wenn eben die Stimmung von Seva da ist. Adasi Krishna Namadina Bhavet Krayam der Sevan Mukhi Jivadao Swameva Spuratya Daha. Provided we are going to, all our sense organ going to respond positively, then automatically our Krishna Nam, Krishna Dham, So wenn all unsere Sinnesorgane positiv engagiert sein in Krishna Seva und nachher kann man das alles realisieren. if there is lack of servicing mood, then never we can become. Wenn die Stimmung von Seva fehlt, dann kann man nicht einmal frei werden, was zu sprechen von Seva. So, if we can respond to seva, if we can respond to the call of Prabhupada and Bhaktivinoda Thakur, everything, we are going to, respond positively. Then we can feel attraction for Bhaktivinoda, Krishna Dham, everything we can. But now everything opposite, what to do? Everything opposite. Und jetzt ist alles entgegengesetzt. Wir sind jetzt nur in der Stimmung von Ausbeuten, von Ausnutzen und so weiter. Aber überhaupt keine Seva-Stimmung, die Stimmung des Dienstes zum höchsten Herrn ist in unserem Herzen. Wir wollen uns dienen und unsere Nächsten und so weiter, aber nicht den höchsten Herrn. Alles, was uns was bringt. Jeder sucht sich seine eigene Gruppe, wo er reinpasst. Und so versucht man selber immer irgendeinen Eigennutzen zu kriegen. In Bhagavatam, same sloka we can find Rajastama. Im Srimad Bhagavatam steht auch geschrieben, der Vers Rajastam. Same sloka we can find in different mood. Rajastama prakataya samasila vayanti vai. According to the degree of Rajastama Sattvagun, people going to choose their own association. They don't like me. Follow. That's why a deer going to get the association of a deer. So, jeder sucht sich die Gemeinschaft
mit Gleichgesinnten. Eine pferdsüchtige Gemeinschaft mit Pferde, eine Kuh mit einer Kuh, ein Reh mit einem Reh, eine dumme Person mit einer anderen dummen Person. Educated people, Und die gelehrten Personen auch mit gelehrten Personen. Pandit, they are of course going to take the association of Pandit. Because Samana Sila Vasaneshu Saksham. Friendship can build up accordingly. It is the So bildet sich dann eine Freundschaft So now zwischen Gleichgesinnten. discuss about real Bhagavatamrita. Jetzt geht's weiter You can go back to discuss this. mit der Verse von der Brihad Bhagavatamrita. Previous week I was discussing about, Jayati Jayati Krishna Prem Bhaktir Jadangre Nikhilo Nigamatacham Guru Dieser Vers, was er jetzt rezitiert und was er letzte Woche besprochen hat. Vaishnavais Tajamana Japo Jajanam Tapasya Nyasa Nishtam Vihayo. What is the meaning? Mukti always Guru So Vaishnava die Bedeutung von dem Vers ist, dass die Vaishnavas, die gehen Mukti ständig aus dem Weg. Die wollen keine Befreiung. Vaishnavas wollen Dienst, dienen. Es gibt 4 verschiedene Arten von Befreiung. Salokya, Samipya, Sharsti und so weiter. Oder es gibt das Purushartha, Dharma, Artha, Moksha, Kama. Mukti means to go out of Dharma, Artha, Kama, Moksha. this called Mukti. But in our book, So sich aus Leid zu befreien, das nennt sich Mukti. Aber Tomara hai seva dukkha so parama sukh. So wenn du Schmerz fühlst, wenn du in Gefahr bist, weil du Seva machst zu Krishna, nachher denkt sich der Devotee, dass das okay ist. Er macht es, weil er weiß, dass das für Krishna Seva kann er das machen. Das heißt er willkommen. Alle Schwierigkeiten heißt er willkommen. always Mukti going to be avoided by Guru. So Mukti werden nicht angenommen von Guru und Vaishnava. That Nikhila Nigama, some of they are going to be Mukti will be first judgment. The Japo, Tapo, Yagya, Sannyas is for, Chapo, Dhyaga, Tapa, Sannyas. Living all this according to the judgment of Vedas, who are going to, So diejenigen, die was alles aufgeben, Nikhila Nigama Tattva, Nikhila Nigama Tattva, after understanding, Agaya, nachdem er verstanden hat, nothing. dass das alles nichts ist. When they avoid Mukti, going to avoid all these things and going to take shelter unto the lotus feet of Krishna Wenn man dann wirklich Zuflucht sucht bei der Lotusfüße von Krishna und Krishna Prema erreichen will. Krishna, Saran Kamana. Going to take shelter unto going to take shelter unto the lotus feet of Bhakti. man nimmt Zuflucht bei Bhakti Devi. Why Mukti? So Mukti went to go. They searching of Nigama Tattva. After that one, okay, well, Japa, Tapa, Yajna, or Sannyas, and all different kind of asana nishtha. Japa, Tapa, Yajna, Sannyas, all nishtha. Going to avoid and finally going to take shelter of Krishna Bhakti, about which I was speaking just now, 15 minutes before, Chaitanya Mahaprabhu praying in front of Supreme Lord, Bhagavan. Except Krishna Bhakti, I am a beggar. Das kori beton more deho prem dhan. Krishna Bhakti prem dhan. Mahaprabhu asking prem dhan. Krishna prem vina vyartha daridra jiva. So, Krishna prem bhakti. Krishna Prema Bhakti. And the lotus feet of Krishna prem bhakti. Zu den Lotusfüßen von Krishna.
Tod, Mukti, schlussendlich Zuflucht bei die Lotusfüße von Krishna. Swami gradually wanted to establish the glories of So Srila Sanatana Goswami will so den Ruhm im Aufzeigen von die Lotusfüße von Chaitanya Mahaprabhu, den heiligen Ort von Vrindavan und innerhalb von Vrindavan die Yamuna und der Govardhan. Bhakti. Und jetzt glorifiziert er Bhakti, Prem Bhakti. So, Jayati Jayati, two times speaking. Jayati Jayati means to emphasize the gravity, to make us Jayati Jayati, so fängt er den Vers an. Und er sagt es zweimal, das Wort, um eben die Schwere zu verstehen, die Wichtigkeit. Jayati Jayati Krishna Prema Bhakti. Jayati Jayati Krishna Prema Bhaktir Jadangri Nikhila Nigamatyam Gudam Adhyaya Mukti Bhajati Sarana Kama Vaishnavai Stajyamana Japo Jajana Tapasha Nyasa Nishtam Vihayo. This way, Jayati Jayati two times speaking to show, to make us understand the gravity of Prem Bhakti. Dharma, Artha, Kama, Mokha, usually these four types of Purushartha, Dharma, Artha, Kama, Moksha. Dharma, Artha, or a man like Die meisten Leute sind beschäftigt mit den Dingen. Artha or Kama, even Dharma they are. Artha und Kama, die meisten gehen sogar Dharma aus dem So Weg. Dharma, Artha, Kama, Mokha, in Chaitanya Charitamrita we find Dharma, Artha, Kama, Mokha, Adi Ishvara. তার মধ্যে মোক্ষ বাঞ্ছা কৈতব প্রধান যাহা হইতে কৃষ্ণ ভক্তি ভাবে অন্তর্ধান অজ্ঞান তমের নাম কহিয়ে কৈতব we are all ignorant, that's why we are busy with dharma artha kama. Wir sind alle in der Ignoranz, in der Unwissenheit, deswegen sind wir beschäftigt mit Artha und Kama. Dharma Prachita Kaitavatra. Der erste Vers, der zweite Vers vom Shamabharata. Dharma Prachito Kaitavatra. Dharma Nirmatsaranam Satam. And the final outcome of Bhagavad Gita is Krishna Prema. So when the Bhagavad Gita went to indicate it is Nirma Saranam Sadhana, it is not, and that everybody cannot follow Bhagavad Dharma properly. They can do mistake, aparad, everything. So, jeder kann nicht dem Bhagavad Dharma wirklich folgen. Especially those who are Denn es kennt schon Bhaktas, having clean heart, die was ein reines Herz haben, keine Wünsche in ihrem Herzen, no duplicity, nothing. keine Falschheit, Aprito, Akaitava, Prachito. Dharma Prajito. I am speaking about the dharma or general dharma, body dharma, social dharma, all dharma can be there. But about Bhagavad Dharma it is written dharma prachito. Prachito means, Siddha Sai was writing, dharma prachito paitavatra nirma saranam sadam. Prachito means, pro shabdena. Siddha Sai was writing, pro shabdena mokkha vacha upi nirasti kritana. Pro shabdena mokkha vacha upi nirasti kritana. So moksha vacha totally wiped out. It is thrown out. There's a Jnani Pradasa Mugabhasha, Brahma speaking. I can never take help of Jnana. Jnana means Mayavadi Jnana. Bhakti Jnana, some Bhakti Jnana, sometimes in favor of Bhakti is applicable. So Wissen verbunden mit Bhakti ist ja wünschenswert, aber Wissen verbunden mit, dass du schlussendlich mit Bhagavan verschmilzt, so die Mayavad-Theorie, dann ist es nicht wünschenswert. So that I cannot think about it anytime. Then
Prayasa Namanti. Namanti Namo means no ma. Namo. Namo, Prabhupada going to explain. No means no. Ma means when you submit your falsehood. Follow. No. Namo means to submit yourself unto the lotus feet of Guru Padma or Bhagavan, Dham, nothing. So no. Nama means to go out of falsehood. There is a meaning given by Prabhupada. Namo. Nama bedeutet frei zu werden von dem falschen Ego. So, Gandhi Prayasa Mudapasva Namanti Eva, the personal effort of Gyan, I want to apply my brain, I like to show everything now. And now, Gandhi Prayasa Mudapasva Namanti Eva. I like to tell you about Jivanti, how I can live my life. Jivanti Sanukho Iritam Bhavadiya Bhaktam. Bhagavan, I like to hear Bhagavad Katha. Brahma sagt, Bhagavan, ich will Harikatha hören von die reinen Devotees. Er möchte hören die Harikatha mit voller Hingegebenheit von den Lotusmündern, von den Vaishnava möchte er hören. Über Sri Hari, über die Bhagavan. If you are going to pay Dandavat, if you are not going to use your body, mind, then it is not successful. How? Jnane prayasa mudavasa namanti eva jivanti sammukharita bhavadiya varta. Stanestita, wo willst du dich aufhalten? Ich möchte mich aufhalten in der Nähe von einem Sadhu. Satam Prasanga Mama Virya Samvido. Da ist ein wichtiger Vers. So vor die reinen Devotees will ich mich aufhalten, weil dort kann ich immer Harikatha hören. Stanestitaha. So, ich will mich immer aufhalten vor die Sadhus, vor die heiligen Persönlichkeit. In der Nähe. Tanu Manubir, dann Mano, der Körper, die Sprache und alles beschäftige dann in dem Dienst zum höchsten Herrn. So auf die Art und Weise möchte ich mein Leben verbringen. Dharma Kama Moksha. Dharma, Artha, Kam, Moksha, Adi, Isha. Dharma, Artha, Kam, Moksha, all etc. Out of those, Dharma, Moksha Bhanja. Moksha Bhanja is the topmost. A devotee never think about Moksha. So Devotees denken niemals über Moksha nach, über Befreiung. Devotees, die wollen nur Dienst erreichen. Dienst zum höchsten Herrn. Das ist ihr Ziel. Because from there, no question of bhakti, no smell of bhakti can stand. Now, why is Mukti going to take shelter at the lotus feet of? So Mukti, warum sucht Mukti Zuflucht bei die Lotusfüße von Prem Bhakti?
Why Mukti going to take shelter of Krishna Prem Bhakti? What is the reason? Actually, all jivas they are by Sarup, they are Krishnadas, everybody knows, and they cannot feel. Everybody knows Jiva is Sarupa Krishna, everybody, we can memorize this, but we cannot realize it. But those jivas, they are Sarupato, like Sarup, they are eternal servant of Krishna, they are servant of Krishna, but still, for Anadika. So die Jivas, die Seelen, seien ewige Diener von Krishna. Aber sie werden bedeckt mit der materiellen Energie. Und dann geraten sie in Vergessenheit von Bhagavan. So wann die Verstrickung angefangen hat, wissen wir nicht. That is why Jiva Mayabandhan, what do you mean by Mukti? General meaning of Mukti, Jiva when can go out of Mayabandhan, bondage of Maya, when Jiva can get rid of the trap of Maya, it is called Mukti in general. Sanatana Goswami writing in commentary, Sanatana Goswami schreibt in einem Kommentar, okay, wir wissen, Anadirbahi Muk, Jiva Mayabandhana Hetu Krishna's Visruti. We know this is the original cause of their bondage, that is they forget Krishna. wir wissen, der ursprüngliche This bondage, Grund ist das Vergessen von Krishna. Warum sie in die illusionierende Energie geraten, can be cut die off. Seelen. Badaji always thinking So about Badajivas, die denken immer über Dharma, Artha, Karma, Moksha, immer auf Ich-Sucht, Selbstinteresse. Srila Rupa Goswami schreibt in Bhakti Rasamrita Sindhu Anya Vilasita Shunyam Gyana Karmani Anavritam Anukulyena Krishna Bhakti Anushilana. So Anya Vilasita Shunyam. Anya Vilasita Shunyam. So von der Wurzel wollte Rupa Goswami sagen. Dass es wirklich auslöschen will von der Wurzel schon. Frei ist von jeglichen anderen Wünschen. Aber Jnana Karmadi Shunyam sagt er nicht. Er sagt, Jnana und Karma kann man akzeptieren, wenn es verwendbar ist für Bhakti. Shunyam kann man nicht sagen, dass man frei sein soll von Karma und Gyan. Komplett frei. Weil wir bewegen uns ja in der Welt. Wir machen Archan und so weiter und jegliche Dienste. So materielles Karma kann man, nehmen wir nicht an, sondern nur eben spirituelles Karma, spirituelle Tätigkeiten. We should be in favor of Bhaktivinoda Thakur Prabhupada of our Rupanuga Guru Bhargava, or in very secret meaning, Anukula Radharani. Why? Because Krishna always Anukula Radharani ist eine tiefere Bedeutung. So Krishna, alles was Radharani macht, das gefällt Krishna. So diejenigen, was unter die Lotusfüße von Radharani dienen,
unter ihrer Anugatya, the Anusilan, dann automatisch bringen sie Freude Krishna da. Anukullena, favorable Anusilan, exercise of bhakti, bhakti uttama. All should be in favor of our Gurvantu Guruvata. Those who are according to their instruction, we can go on with, because we don't know Krishna is satisfied with us or not. So alles muss immer unter der Führung, jeder Dienst soll ausgeführt werden unter der Führung von Guru und Vaishnava. Weil wir wissen selber nicht, was Krishna gefällt und was nicht. I already discussed. Pro by this word, Sridhar Swami wanted to erase even the question of pro Sabdino, and that I was just speaking, and Mukhavancha of Nirastikita. Let's introduce about that. So according to Gaudiya Siddhanta, if we understand, we like to understand Mukti, then we can get Gaudiya Siddhanta, Mukti Hitva Anatarupam. Muktir Hitva Anatarupam. We have to get the exact scientific meaning of Mukti. General meaning of Mukti is go out of problem. Das normale Erklärung von Mukti ist, sich befreien auch von Problemen. Aber wirklich die tiefere Bedeutung ist, was Muktir Hitva Anatarupam Sovinavastiti. Second canto, 10th chapter, 6 number sloka. We can find. Sarupena Vyavastiti means when Sarupena Vyavastiti Svarupena Vyastiti bedeutet, Jivara Swarup Hoy Krishna Nitya Das. So wenn die Jiva, die Seele das realisiert, when a jiva can realize this point, I am den Punkt, dass sie Adina Krishna ist, coming from Krishna, ich komme von Krishna, sie kommt von Krishna. I have no separate existence. Ich habe keine separate Existenz. Die Seele hat keine separate Existenz. Die Seele ist kontrolliert bei Krishna, direkt oder indirekt. So I must obey Krishna. I must obey Krishna, this is the point. If they can obey Krishna, they can follow Krishna, serve Krishna, that's So, wenn sie Krishna folgen, dann automatisch haben sie kein Problem. Jiva Goswami was speaking, even in bonded condition, Jiva's Sarup is there already, but they cannot discover. Der Swarup von der Jiva ist auch in der verstrickten Bedingung schon vorhanden. Das ist wie eine Bedeckung. Eine subtile Bedeckung und eine grobstoffliche Bedeckung. This way they cannot discover. Jiva Goswami was speaking, even in Tatastha, So, Jiva Goswami ist halt auch in der Tadastha Shakti. because Jiva is coming from Tatastha Shakti, Die Jiva kommt von der Tadastha Shakti. Jiva Goswami was speaking. Jiva Und Jiva Goswami was speaking. Goswami sagt, Jiva Goswami is saying, Sarupena Vyavastiti Artho, Jiva Goswami was writing meaning of this. Svarupena Vyastiti. Jiva Goswami is speaking. Jiva Goswami schreibt im Kommentar, Follow. Jiva Goswami was writing, what do you mean the Sarupena Vyavastiti? Sarup Sakhatka means, who are you? To understand from heart, who are you? Sarup Sakhatka. When you can Swarup meet yourself, Shakatkar, Sarup wer bist du? by your soul. When you can meet your soul, Wenn du die wirklich triffst, wenn du dein wirkliches Swarup siehst, erkennst, in bonded condition, in der verstrickten Auffassung, die Seele ist, kommt von der Tadastha Shakti. due to this reason, what is the reason? Jiva coming from Tathasatya Bhagavan. Jiv Tathasatya Und durch das, dass sie von der Tadastha Shakti kommt, Jiva cannot stand in his actual service. hat die Jiva jetzt keine Möglichkeit, in ihrer wirklichen Swarup They are coming sich from zu befinden. Tathasatya, that's why they cannot stand in Sarup. They cannot discover. They cannot get established.
condition also. Jiva's Sarup Avasthan, origin of the Jiva. Jiva is Sarup Avasthan is already there. In bonded condition, Maya, due to Maya, though Jiva's Sarup Avasthan, in this bonded condition also, Jiva is taking a Sarup Avasthan. His establishment in Sarupa is okay, intact, but they cannot realize. So die Jiva ist in ihrer verstrickten Verfassung, alles ist da, die wirkliche originale Swarup, die Form von der Jiva, von der Seele ist da, aber es ist bedeckt worden. Durch einen subtilen und einen grobstofflichen Körper. Und jetzt in dem Moment ist es für die Seele nicht realisierbar. So jetzt kommt der 9. Vers vom Brihad Bhagavatamrita. Dort wird der heilige Name glorifiziert. Jayati, Jayati, Namanam. विरारमित निजो धर्म ध्यान पूजादि यत्नम कथमपि सखिताट्टम मुक्तिदम प्रणिनाम यत् परमम् अमृतमेकं जीवनम भूषणम मे. Now Sanatana Goswami is going to explain about the glories of Harinam. Because ultimately jetzt in dem Vers wird der Ruhm vom heiligen Namen erklärt. Von Sanatana Goswami. Schlussendlich muss jeder Zuflucht suchen beim heiligen Namen. Es gibt keinen anderen Weg. So der heilige Name ist das Um und Auf im spirituellen Leben. Und das wird jetzt dort erklärt. Puja, Verehrung, Artha. Articles for worshipping, Krishna Bhagavan Sangha, all this kind of futile efforts. Because in Kali-Kal, all objects, mind contaminated. Im Kali-Zeitalter ist alles kontaminiert, alle Objekte, alle Artikel. Es gibt keine Reinheit. Auch wenn du Yagya machen willst, Abhishek von Bhagavan, Ghee ist kontaminiert, ist heutzutage nur mehr Fett. So alles, was du verwenden willst für den Dienst von Bhagavan, ist schlussendlich nicht wirklich rein. So deswegen das Beste ist, mit dem du Hari, Sri Bhagavan verehrst, ist der heilige Name. Der ist nämlich immer auf der höchsten Reinheitsgradstufe. Das ist die höchste Reinheit in Person. In Varnashram Dharma, wenn du dort einen Fehler machst, musst du es ja büßen dann. Oder in alle anderen Prozesse.
Daran, Yajna, anything. All we can be final touch by Krishna. If we do Harinam Sankirtan, that's why Mahaprabhu. So Harinam Sankirtan, auf das hat uns Srimad Mahaprabhu hingewiesen. Chantet die heiligen Namen, singt die heiligen Namen. Nam Sankirtan ist das Beste. Das ist die Meinung von Mahaprabhu. Mahaprabhu war nicht beschäftigt mit Archan. Im Geist der Lila hat er manchmal die Deities verehrt, aber nachher hat er den Weg von Nam Sankirtan aufgezeigt. Establishing the Siddhanta. So all other bonded Siva, bonded Jiva, they will take trouble through Varnasandharma, they will take trouble by controlling their mind about his dhyan meditation. And then when you take control of them and when you get control of their mind, regarding puja, they will have to collect so many articles. This kind of suffering, Mahaprabhu going to erase, Mahaprabhu going to avoid. So Nam Prabhu, den kann man zu jeder Zeit chanten. Das ist nicht so wie dass die ganzen Regeln und Regulierungen befolgt werden müssen, so wie in andere Prozesse. So deswegen ist Wert in die Seelen leicht gemacht in dem Kali-Zeitalter, die wirklich das Ziel Krishna Prem zu erreichen durch den Heiligen Namen. Im Saptagram, dem Dorf von Raghunath Das Goswami, in Hugli, dort war eine Diskussion, hat dort stattgefunden über den Ruhm vom Heiligen Namen. Und Haridas Thakur hat dort darüber gesprochen, wie ausgezeichnet der Heilige Name und über allem steht. Aber so ein genannter anderer Priester hat zu ihm gesagt, wie ist das möglich? Der Heilige Name, er hat Streiten angefangen mit ihm und Kommentare gegeben. Wie soll der Name, wie soll man nur mit dem Chanten das und das erreichen? Und Haridas Thakur hat gesagt, das ist nur der Schatten sogar vom Heiligen Namen. Durch den kann man Mukti erreichen. Und der Gelehrte sozusagen, der hat gesagt, er hat das nicht glauben können. Und was, das ist niemals möglich. Tapa, Entsagung und Dhyan, Meditation und Yoga, das sind die Prozesse. Aber Haridas Thakur hat gesagt, na, es ist auch in die Shastra, in die Schriften. Und alle haben dann sich gedacht, oh, warum so auch die was in der Menge dort war, haben gesagt, dass lass ihn sagen, soll nicht gestört werden, weil der ist beschäftigt mit Logik und philosophische Interpretationen. Der hat keine Ahnung von der Ruhm vom Heiligen Namen. Und nachher und schlussendlich hat er in Haridas Thakur herausgefordert und hat gesagt, wenn das wirklich stimmt, dann soll man die Nase abfallen. Und wenn es nicht stimmt, dann soll dir die Nase abfallen. So halb Sinn. So mit den Worten hat er dann den Platz verlassen. Und schlussendlich ist er dann krank geworden mit Lepra und so langsam hat er alles seine Nase und alles faul angefangen. Sometimes in the Dharma they are speaking haram. Follow. But haram, this word is very nice to hear. Though they are speaking indirect, they are not speaking Harina. But that's why they are such a haram. Sogar wenn man nur die Silben haram sagt. Haram. Haram food, we
so wie Muslims, die verwenden zum Beispiel alles Haram, Haram. Sondern auch wenn Muslims das sagen und so mit dem Schatten vom Heiligen Namen sprechen, haben sie durch das auch die Möglichkeit, Befreiung zu erreichen, obwohl sie nicht wirklich den Heiligen Namen chanten. Aber es ist eine indirekte Art. So der Heilige Name hat so eine Kraft. Indirectly or in joking mode, anyhow, unmindfully, anyhow they are speaking. In den Schriften steht eben geschrieben, wenn du auch humorvoll oder wenn du jetzt einen rufst, Heiligen Namen und so weiter und eigentlich nicht das beabsichtigt hast, den Heiligen Namen zu chanten. Doch, der Heilige Name ist so kraftvoll und so stark, dass wie Feuer, Feuer ist Feuer, so das brennt, egal unter was für einem Zustand. So, die Frage ist auch gestellt worden, wie erreichen all diejenigen, die was sich nicht bewegen, Lebewesen wie Steine, Bäume und so weiter, wie erreichen die Befreiung? Haridas Thakur gibt zur Antwort, dass das laute Chanten vom Heiligen Namen automatisch, das befreit auch alle anderen. Die Klangvibration geht überall hin und berührt die ganzen Bäume und Steine. Wenn die Bäume dann sozusagen ein Echo zurückkommt, dann sagt Haridas Thakur, das ist nicht das Echo, das sind die Bäume, die was genauso chanten. Sukadev Goswami, der hat auch Bhajan von Nirgun Brahma gemacht. Aber Vyasadeva hat sich gedacht, das ist der wirkliche Kandidat. Wenn ich ihn jetzt zurückbringe, weil er ist gegangen, nachher kann ich ihm das ganze Bhagavad Dharma lernen. Sukadev Goswami Maharaj war nicht daran interessiert, sich aufzuhalten. Mein Vater ist gleich losgegangen in den Wald, um Bhajan zu machen. Aber Vyasadeva ist ihm nachgelaufen, oh mein Sohn, komm zurück, komm zurück.
my son, come back, come back, come back. Und der Vyasadeva hat gerufen, oh mein Sohn, komm zurück, komm zurück, komm zurück. And stones and hills, they are going to give response to, as if our commentator, Vishwanath Chakravarti said, as if on behalf of Sukdev Goswami, because he is Paramahansa, as if on behalf of Sukdev Goswami, all trees and plants, the stones and hills, they are going to give response to Sukdev Goswami. When Sukdev Goswami is calling, Yang Ravu Yandamana Pedamape Hedutritvam Daipayana Viraka Tara Ajuhava. By calling from heart, oh my son, come back, come back. And then as if, in Bhagavad Gita it is written, as if some response, Vyasadeva Goswami gave. What is that? Kaputra, Kaputra, Kaputra. Who is son? Who is father? Who is son? Who is father? Kaputra, Kaputra, Kaputra. It's a nice philosophy there. So you see, in front of Haridas Thakur Mahaprabhu putting question, So vor dem Haridas Thakur fragt den Mahaprabhu, so auch Vögel, Papageien, die kennen die Möglichkeit haben, Harinam zu hören. Steine, wenn andere die chanten, den Namen. Haridas Thakur sagt, dass die Klangvibration. So, so die Vibration, was zum Beispiel gesprochen wird, kann weitergehen nach Amerika, nach England und so weiter. So wenn du Hare Krishna chantest, wenn Gauranga Mahaprabhu, der höchste Herr, chantest, so der heilige Name, der berührt alles, die Klangvibration. So die, was dann die Möglichkeit haben, mit dem Klang in Verbindung zu kommen. So im Jaiva Dharma sind die ganzen Bewusstseinsstufen erklärt. So ist schlafende Zustand, der erwachende Zustand und der total wache Zustand vom Bewusstsein. So das sind Abstufungen vom Bewusstsein. Wo dann unser Bewusstsein sich erhöht und schlussendlich erreichen wir das vollkommen geöffnete Bewusstsein. Bhajan bedeutet, das Bewusstsein zu erhöhen. Man kann nicht erlauben, dem Bewusstsein, dass es ständig am selben Ort ist wie 10 Jahre zurück. So Bhajan bedeutet, das Bewusstsein wirklich zu erhöhen. We find this whole world is full of consciousness, but not that. In Shastra it is written, Achaitanya Vidam Achaitanya Vishwam, das Shastra steht geschrieben. In dem ganzen Universum die ganze Welt keine Idee hat, wer Mahaprabhu ist. Dann kann man nicht wirklich sagen, dass die vollkommen bewusst die Bewusstseinsstufe erreicht haben.
yogi brahman srijanaha. Though they can memorize all Shastra, achaitanya vidam visarjati, chaitanya viswaram na vidu. If they are not going to have any clear idea about who's Chaitanya, So, ganz egal, Leute können vielleicht sagen, oh, wir kennen die Shastras, wir kennen die Shastras, aber wenn sie nicht wirklich den Kontakt oder Verbindung haben mit Chaitanya Mahaprabhu, dann schlussendlich ist das immer noch nicht die vollkommen geöffnete Bewusstseinsstufe. though they are going to memorize all Shastra, still they are going to travel and travel and travel, bar after bar, thousands of bar, billions, they have to go. Infinity period, for infinity period, you and me, for infinity period, you and me traveling. Only this life, who can So für so viele Millionen von Leben reist die Seele schon. In dem Leben, wenn man da die Chance hat, mit in Kontakt kommen mit Guru und Vaishnava Harikatha, und dann viele, sogar dann nach so einer langen Reise, sind viele noch nicht wirklich ernsthaft. Thakur speaking maybe 550 or 568 years back, maybe more than that. Now, Haridasa wanted to say that when Mahaprabhu Supreme Lord going to speak Harinam, Haridasa this Harinam frequency going to touch, their sound vibration going to touch them, and they are going to get benefit from it. Mahaprabhu was very pleased to hear this point. So you see about Harinam we are going to discuss, Sanatana Goswami was going to clarify this point very carefully. Jayati Jayati Namananda Rupam Murarir Viromi Tamijo Dharma Dhyana Puja Niyatnam Kathamapi Sakit Atyam Muktidam Praninam Yat Paramam Amritamekam Jivanam Doshanam. Whole decoration of devotional life is Harinam Sankirtan. So die wirkliche, der Schmuck im spirituellen Leben ist Harinam, This example I can show you. der heilige Name. Somehow, when somebody cannot speak Harinam properly, only oh, So auch wenn du nicht Harinam wirklich aussprechen kannst, still Hare Krishna cannot speak properly. kannst du den Namen Hare Krishna nicht richtig aussprechen, aber doch, Because wanted to speak. du kriegst ein Resultat. Only one time if somebody can utter this Harinam, Nam Sankirtan Bhakti, Dr. Sadhana Paul can give the result. And already the comment, already the conclusion by Sukracharya is any defects regarding your mantra, tantra means the arrangement of your charya, there is mistake, there is all articles. So im heiligen Namen sind die Schwierigkeiten nicht, dass wenn du einen Fehler machst, dass du da das einbüßen musst. Also auch wenn du den heiligen Namen nicht richtig aussprichst, er hat trotzdem seine Kraft. Sarvam nischidram karoti nama Aber wenn du Yagyas machst und so weiter, Puja und dort Mantras chantest, wenn die Mantras fehlerhaft sein, nachher hast du ja keinen hundertprozentigen Erfolg. long ago. They are speaking, we heard from Prabhupada that everybody should do Harinam, one like Harinam. So Srila Prabhupada sagt, Not our Acharya also speaking, one like Harinam, but when we can do Harinam, one like Harinam. When we can do one like Harinam, all the time we are busy. jeder soll ein Lag Harinam Do chanten. Harinam, one like Harinam. Then how? Always they speak, do Seva, do Seva, do Seva. And Die ganzen Leute sagen immer, mach Seva, mach Seva. conditions should be busy with Hari, Seva all the time. So Brahmachari sollen ständig beschäftigt sein Also. So anything we are practicing. mit Seva. Srila Goswami Maharaj about, Goswami Maharaj. And about Goswami Maharaj, one day before we publish, there we can find it, you can find Prabhupada going to glorify Goswami Maharaj as real Goswami.
Prabhupada hat zum Beispiel den Goswami Saranga Goswami als wirklichen Goswami glorifiziert. We are going to criticize Sridhar Goswami Maharaj, we are going to criticize Goswami Maharaj. Where are Prabhupada going to glorify? Such a Goswami I have never seen. Prabhupada speaking. And whereas we find some criticism by some acharya about all our Guru Varga. So you go through this article, you can find how carefully Prabhupada is going to glorify his disciple. It's called devotional, So in dem Artikel wird Saranga Goswami Maharaj vom Prabhupada glorifiziert. So wie kann man solche Leute kritisieren, die was glorifiziert worden sein von Srila Prabhupada selber. One big article that is supposed to be published in 100 years completion of their Avirbhav Tithi, 100 years. Anyway, anyhow, we know it very well. The Harinam is topmost. When this group coming in front of Sridhar Goswami Maharaj, how we can compare to Harinam? Sridhar Goswami Maharaj speaking, you see, you can do Harinam by counting. You have to do Harinam. If you at all really, if you are shortage of time, then you don't know they are speaking for seva. They are speaking for seva, no? Because not you have to do seva. So im Tempel hat man so viel Dienst zum Leisten, so viel Seva den ganzen Tag. So wie hat man dann so viel Zeit zum Chanten? So die Anzahl zu chanten, dann wie ist das möglich? Srila Maharaj hat gesagt, beides das unterstützt den anderen. Wir chanten mehr und mehr Seva zu machen. Und wir machen mehr und mehr Seva, um mehr und mehr Harinam zu chanten. So Seva ist dazu da, um mehr Inspiration für Harinam zu kriegen. So man muss einfach weitermachen. Krishnadas Babaji Maharaj hat gesagt. Von Krishnadas Babaji Maharaj. Krishnadas Babaji Maharaj weiß, die sind verstrickt. So wenn die nicht Seva machen, dann schlafen sie. So sie müssen engagiert sein in Seva. Und dann sagen sie, wie kann man An Lek Harinam chanten? Babaji Maharaj hat gesagt, okay, du machst Seva mit deinen Händen. Und was macht ihr mit eurem Mund? So why not you keep counting of 50,000 and another 50,000? Why not you go on speaking Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna, Hare Krishna. So, du sollst einfach auch, wenn das nicht möglich ist für die, so viel zu chanten, nachher chant auch in jedem Seva. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Ram Hare. Nicht sprich materielle Gespräche und so weiter. Nachher kannst du die Anzahl von Harinama ganz leicht schaffen am Tag. Während du aufräumst, während du kochst, während du das und das machst. Dann kannst du sogar mehr als wie An Lek Harinam chanten. Prabhupada sagt, wir sollen An Lek Harinam auf der Japamala chanten. Das ist die Anweisung von Prabhupada. So this way we can give one by one example that how Harinam Prabhu is effective. Nama Sankirtanam Jasya Sarvapanasaram from Bhagavatam. Bhagavatam is topmost evidence, you know. Nama Sankirtanam Jasya Sarvapanasaram Pranama Duksha Samanam Tang Namami Harim Param. You know it very well. Nama Sankirtanam Jasyo Kasyo. Nama Sankirtanam Jasyo Kasyo. Krishnasya.
And in this respect, it is very good to say, because if you don't know this Siddhanta, it is very dangerous. Harinam is the original of all. Krishna Nam is the original of all Harinam. So Krishna Nam Krishna Nam is the original source of all Harinam. ist die originale Quelle von allen Gottesnamen. You know, Brajendra Nandan, whatever you see, Nandan, whatever. Das ist der ursprüngliche Name. Gott hat so viele Namen, aber das ist Krishna, ist der beinhaltet alle Namen. Das ist der Ursprung. Genauso ist es mit Vrindavan Dham. Vrindavan ist die Quelle von allen anderen heiligen Orten. Wie Ayodhya, Sri Ranga und so weiter. So, über das müssen wir Bescheid wissen. Nama Sankirtanam Yasya Sarva Papa Vanashanam Parama Duksha Saramanam Naharam Yarimna. So, das ist der letzte Vers vom Srimad Bhagavatam. So, das drückt nochmal die Wichtigkeit aus vom Heiligen Namen. Und da kann mit dem Namen kann man alles erreichen. Anavriti Shabdat, Anavriti Shabdat. Das ist die Beschreibung im Vedanta. Anavriti Shabdat. Die Wiederholung von Shabda, von dem Namen Krishna. So, du musst nicht mehr zurückkommen in die materielle Welt. Wenn du wirklich Zuflucht beim Heiligen Namen. Das ist die Schlussfolgerung von allen heiligen Schriften von den Vedas. So, der Kreislauf von Geburt und Tod wird unterbrochen. What sadhan bhajan we can do, which is the topmost, we can get. So, Parikshit Maharaj fragt, was ist das beste Sadhana, was ist die beste Praxis, was wir ausführen können? Was kann uns den größten Benefit geben? So, wir wissen, Sukadev Goswami Maharaj gibt die Antwort zum Parikshit Maharaj. Das ist eine vitale Frage. Und Sukadev Goswami Maharaj gibt zur Antwort, dass das die höchste spirituelle Praxis ist, das Chanten des Heiligen Namens. Etat Nibrittamanam.
Anukirtanam. under the guidance Das wiederholte Chanten unter der Führung von Guru und Vaishnava. to do Sankirtan, not the fanciful. Etam Nivrittamana. That is the final conclusion. That is the final conclusion by all Rishi Munis. Etam Nivrittamanam Michatam. If they at all like to go get final settlement of their land. Etam Nivrittamanam Michatam. If they like to become fearless, there is no other way out except doing Sankirtan under the guidance of Guru Vaishnava. Etad nivrittamanam michhatamakto vai jaginam nipanirnitam Hare Namanukirtanam. Hare Namanukirtanam. All Rishi Muni, the final conclusion by all Rishi Muni. So what to speak? Hare Namanukirtanam. So Hare Namanukirtanam means first of all Hare Namanukirtanam. Harinam Anukirtanam. Harinam Sankirtan, Hare Krishna, this is Sankirtan. And after that, Harinam, Harikatha, all other Sankirtan. Hare Krishna Mantra, das ist Kirtan, aber auch andere Kirtans, die was wir singen, und Harikatha. Das fällt alles unter die Kategorie. This all Gopal or other Nam coming, but Krishna is not. Krishna is the source of all. So Krishna Name ist die Quelle von all der heiligen Namen. But the vital meaning, Hare Namanukirtanam, we can conclude that Mahamantra, Sankirtan. Somebody, some group speaking, we cannot do Harinam Sankirtan, where loudly we cannot do this. All wrong. Verschiedene Guru Varga sagen, wir können nicht laut chanten, aber das ist alles so falsches Konzept. Haridas Thakur hat ordentlich laut gechantet, ordentlich mental und wirklich in Kirtan. So, wenn du laut chantest, dann haben alle die Möglichkeit, Spinnen, Kriechtiere, Insekten, die haben alle die Möglichkeit, den heiligen Namen zu hören. Aber Haridas Thakur hat es ihm aufgezeigt und gesagt, dass man in die anderen Lebewesen gibt man Barmherzigkeit durch das laute Chanten von den heiligen Namen. Mahaprabhu auch, der hat ganz laut gesungen, das Hare Krishna Mantra. So einmal hat er dem Gurudev eine Frage gestellt. Und Chaitanya Mahaprabhu hat gefragt, sein Gurudev, was für Mantra hast du mir gegeben? Das Mantra, das fange ich chanten an und führe mich auf wie ein Verrückter und fange an tanzen und zu singen. Chapite Chapite Mantra. Singing loudly, Nachigahi Nami Nami Aponikshaya. This mantra is so powerful. If you are going to do this Harinam Mahamudra from heart, very softly you can get, but provided you are going to get this Harinam Mala from your Sadguru. So du musst Harinam Mala, du musst kriegen von einem Sadguru. Derjenige, der was wirklich täglich Harinam chantet, derjenige kann da das Mahamantra geben.
So der Acharya, der Guru, was dir ein Mantra gibt, muss selber etabliert sein in dem Mantra. It's not being Und schon hat er kein Recht, das weiterzugeben. within his realization area. What mantra he can give? It's not within this realization area of realization. Wenn du das Mantra selbst nicht realisiert hast, wie kannst du es dann weitergeben? And he is doing daily, properly, with full care and attention, he can give. So if you are going to give Harinam, So deswegen soll man schauen, dass man wirklich Harinam von einem Siddha Mahatma gibt. then you can, of course, you can get result. Dann mit 100%iger Sicherheit wirst du Erfolg haben. Namasya Sadhan Bhakti. Namashraya Sadhana Bhakti. I can declare you, any bhajan means what do you mean? I mean, 64 different kind of modes of bhajan. So im Sadhana Bhakti gibt es 64 verschiedene Arten Different kind of modes of bhajan von prescribed. Verehrung. Out of that, Mahaprabhu going to speak up Navaveda Bhakti. Savanam, Kirtanam, Mahaprabhu sagt uns Padasena, 9 davon. Archanam, Shravanam, Saksham, Atmo, Nivedanam. So all Narjanam, Vandam, Sakyam, Dasyam, Atmani, Vedanam. of that also, So von den 9 sagt er dann 5 short of 5, schlussendlich. follow. Reduziert es. This 5 different kind of bhaktis, we can Dhammas, Harinam, Das Aufhalten im heiligen Ort, Sadhusanga, Harikada. this bhakti, if you are going to do any kind of bhakti, be careful devotion speaking. Suppose you are cooking, suppose you are doing ashram, suppose you are going to So wenn du kochst, wenn du Archan machst, some sabji from market, wenn du Sabji kaufst, Früchte, Gemüse vom Markt, crops, wenn du am Feld that arbeitest, kind of seva, irgendein Seva, seva speaking, Jiva Goswami sagt, you are doing, that seva should be done jeden Seva, was du machst, soll ausgeführt werden mit der Hilfe von Sankirtan. Also der heilige Name soll immer tanzen auf unserer Zunge. Nam Sankirtan is Nam Sankirtan. With the help of Nam Sankirtan, you have to do. Suppose you are cooking, mentally you have to do Harinam. You are doing any cleaning the temple, you have to do. So there you go. So ganz egal, wenn du am Aufräumen bist, beim Kochen bist, You are doing. mental sollst du immer das Hare Krishna Mantra chanten. You be the creator. You have to do by the help of Nam Sankirtan. You will say, and make kind of conclusion of this. Follow what I say. So Namasaya Bhakti is very important. So many sloka we know, very important. Namasaya Bhakti, any kind of Bhakti, you have to take shelter of Nam. So jede Art von Bhakti muss immer They are also speaking. Without the help of Nama, unterstützt sein von der Hilfe vom heiligen Namen. Ansonsten alle Tätigkeiten, was du machst, Prabhu, ohne den heiligen Namen, das ist ein Verlust. so many Kirtan. So many Kirtan, das hat Srila Bhaktivinoda Thakur geschrieben über das. Namasaya Bhakti zu etablieren. Because you know, is Kirtan. Harinam, Haribhadava. Jayo Jayo Harinam, Chidananda Mitodam, Bharatato, Aksharo Yakoro, Nijayani Kipakari, Namarupe Yakotori, Jivedaya, Korile Yaparo, Jayo Hari Krishna Nam, Jagajano Krishna. Wow, very nice Kirtan. Tomorrow we can discuss. There is no time. I can speak something. Sukdeva Parikit Maharaj discussion from Bhagavatam. Yad Kirtanam Jad Smaranam Jadikshanam Jad Bandhanam Jad Sravanam Jadarhanam Lokusya Shakta Vidunoti Kalvasam Tasmi Shuvatra Savasenam Yad Kirtanam
I mean, Krishna Sankirtan. Yat Kirtanam just Yat Smaranam. Kirtanam, Krishna Sankirtan, Yat Smaranam. Yat Kirtanam, we are going to do Kirtan of Krishna. Yat Kirtanam just Smaranam, Jadi Kshanam. We are going to look at Krishna. Just Smaranam. We are going to remember. Yat Bandhanam, we are going to do Bandhana. Jat Shravanam, about whom Harikatha and Harinam we are hearing. Jat Arhanam, we are going to do Arsit. Lokasya Satnati Vinodika Kalvasam, immediately instant, going to clean your heart. Immediately going to take out of So there Harinam ist any ständig kind of Kasmal, dirty thing there. beim Aufräumen. Also alles wird gereinigt aus deinem Herz durch das Chanten vom Heiligen Namen. Jegliche Ärger, jegliche Yes, alles. this Rupena Gunati, cleaning her, Kasmalam, any kind of dirty thing. And Alle schmutzigen, negative Dinge werden von deinem Herz beseitigt durch die Klangschwingung vom Heiligen Namen. You're going to think about, you're going to wait on her. Follow. About Kapilji Maharaj and Devavati Shanbad, they are also in this routine. So many discussion, it will take long time. Jannamadheya Suvananu Kirtanam Yat Pravanat Jasmarana Kapi Kachit Shad Upi Satya Savanaya Kalpati Uta Apunaste Bhagavan Darshana. Here is it. Devavati went to speak to Kapil. Maharaj, your Nam Shravan Kirtan Namaskar unto your lotus feet. If somebody will think about his Smaran, even Chanda, very low caste, not tribal, very low caste. Sogar Chandalas, Hundeesser, They cure immediately. die können gereinigt werden durch den Namen von Krishna. Without waiting for the next life to get purification, this life they become so pure. In dem Leben werden sie so rein durch die Klangschwingung. Become purified, Savanaya Kalpate, become qualified to do Jagya, Savanaya Kalpate. Hey Bhagavan, if somebody going to take darshan of your lotus feet, want to speak more? Jannavadheya Savanam Kirtanam Jat Pravanat Jasmaranat Api Kachit Shadu Yopi Shad Savanaya Kalpati Uta Punaste Bhagavan Nudarshana Aho Bato Sabajo Pigaryan Jatjivhakre Vartate Nam Tubhyam Tepu Savaste Yuhu Susturaya Brahmanu Chunanu Prunanti Jete. What mean? Aho Bato. What to speak more? Aho Bato. Sapachotu Goriyan. If he is Savaj, he used to take the meat of dog, Sapacho. He also become very, very high class. His rank. So auch die, was Hundefleisch essen, die werden durch den Reinen, wenn sie den Heiligen Namen chanten, Take dog flesh. die werden gereinigt Aho Bato Sapachotu Pigariyan. und erreichen ein höheres Bewusstsein. If he is going to speak your name, if he is going to utter your name, he is very pure, though he is from Chanda family or Sapacha family. So what to speak more? Aho Bato Sapachato Pigariyan Jatyu Agre Vartate Namatapya. Because he has done enough Astudian penances. Because he has done enough Astudian penances. By birth he has taken birth in Sapaj family, but he is very, very high class. Why? Because your name is there dancing on his tongue. Who is going to speak your name, utter your name? Sure, he has done enough Astudian penances.
So derjenige, der den heiligen Namen chanten kann, der muss schon in viele, viele Leben davor so viele heilige Orte besucht haben, so viele heilige Schriften studiert haben, dass jetzt der heilige Name auf seiner Zunge tanzt. Er muss die ganzen vedischen Schriften studiert haben, wenn der heilige Name auf einem tanzt, auf der Zunge von jemandem. So heilige Name ist das Höchste vom Höchsten. One Vipra Brahman, Vipra, Visharaguni, if he is having 6 multiplied by 2, 6 multiplied by 2, I mean 12 qualities. Brahmanas, they usually have 12 with Samodam, Socha, Saradada, Arjugo, and Sadhya, so many 12 qualities. If at all you can find 12 different qualities going to decorate the life of one Brahman still. Aber wenn du zum Beispiel einen Brahmana hast mit alle 12 Qualitäten, Tugenden und so weiter, aber wenn der auf seiner Zunge nicht der heilige Name tanzt, nachher ist er niedriger als wie derjenige, der geboren ist in einer Hundeesserfamilie, aber die heiligen Namen chantet. He has done enough Aswajan finances, gone through Ved Vedanta, done fire sacrifice. Er hat alles schon gemacht, Schriften studiert, heilige Orte besucht. So ist schon ganz ein hoher Reinheitsgrad erreicht, auf demjenigen der heilige Name tanzt. Also Suta Goswami was speaking to Sanat in first canto, first chapter. Sukadev Goswami speaking to Sanagadi Rishi in front of Sukadev Goswami sagt zum Sanadadi, so wenn jemand den heiligen Namen nicht einmal wirklich vollkommen ausspricht, so wir haben das Beispiel vom Ajamil. Ajamil hat nicht die heiligen Namen chantet. Er hat seinen Jungen gerufen. Oh Narayan, komm her. Nur durch das Rufen von dem Namen, obwohl es nicht wirklich gedacht ist, den Bhagavan zu rufen, sondern sein Sohn. Aber doch, der heilige Name hat der Kraft und das Resultat kriegt die Person. By Navavans, Tikakar, the founder speaking, every now and then he is pronouncing this Narayan. So Navavans, is Mukti already. And when the last Harinam at the time of his death going to speak, that Ayin almost, is going to touch Harinam. That's why Vaikuntha Bharsa, Vaikuntha Bharsa, so das ist, warum schlussendlich alle Vaikuntha Bharshats gekommen sind und ihn befreit haben, weil er eben den heiligen Namen immer gerufen hat, obwohl eben unbewusst ein.
Apanna Sansitim Ghoram Jannam Vivasankiranam Tataha Sattva Vimuccheta Jadviveti Swayam Bhayam. Tataha Sattva Vimuccheta immediately can get free. Vimuccheta. Vimuccheta, not Muccheta. Vimuccheta on a very, very special mukti. That's mean finally they can get bhakti. That's why Vimuccheta. Muccheta means mukti. Vimuccheta means business mukti. We already know. Jiva Goswami, some 1 hour ago I was discussing Mukti, Hitvan, Tarupam, Sarvena Vasidin, and Krishnadas to realize this is Mukti. So that they can get. Tataha Sabdo Vimuccheta Jad Vivetu Swayam Bhayam. Even by mean, you are fearing death now. Yeah? You fearing death now, Jamaraja, everybody fears. So jeder hat Angst vom Tod in der Welt. Jeder hat Angst vom Yamaraj. Yamaraj kann jederzeit kommen und uns holen. Those who are going to speak this Harinam, Jamraja fear them. Jamraja fear them. Jamraja giving advice to his, servants, don't go to them, those who are doing Harinam. Weil der Yamaraj, der sagt zu denen, ist der, was Harinam chanten, da brauchen seine Angestellten sozusagen, die dürfen dem nichts tun. Sanatana Goswami Pad, Sanmanaga is actually very clever. He wanted to give us clear conception. We are in Sanatana Goswami gibt uns ein klares Bild, was wirklich Bhakti ist. all other people, they are not as so we are not going to obey them, though they are speaking about the absolute truth. Even Prabhupada is going to glorify. You are going to ignore Prabhupada Bhakti Siddhanta Saraswati. I already told, I am going to publish, already published. Goswami Maharaj is going to see what Prabhupada writes. If somebody is going to criticize Goswami Maharaj, so we cannot allow them to go free without giving answer. They are committing offense at the lotus feet of all Vaishnavas. Follow. We must give answer. So you see, Apanna Sansiti. Boy, when you fear means boy. Who is going to fear? This boy, Jamaraj also going to fear whom? Krishna. Jake bhai kare. If somebody going to take his name in this, dangerous, material life somehow, Apanna Sansiti in dangerous condition, somehow is going to speak out the name of Krishna, Apanna Sansiti Ghoram. Ghoram means dangerous flow of material life. Dangerous flow of material life. So, Apanna Sansiti Ghoram Jannam Vivasagino, without any full care. Somehow you are bound to speak out the name of Bhagavan. Immediately, Tataha Sattva Vimuccheta, immediately is going to get free of any torture. Because Jamraja also going to fear. Apanna Samsitim Ghoram, Jannama Vivaso Kiranam, Tataho Sattva Vimuccheta Jadaviveti Swayam Jannama Deja Vigamano Atura Vatamo Skarano Vavivaso Kiranam Kuman Vinukto Karmargada Uttamam Gatim Prapnam Diyakshanti Nopam Galu Yanaha. What is it? I can describe this point. Apanna Sanksitim Ghoram Jannama Vivaso Grinana Tataho Sattva Vimuccheta Jad Viveti Swayam Bhayam Jannama Dheya Miyamano Aturaha Patano Skhalano Vivaso Grinana Puman Vimukto Karmargala Uttamam Gatim
prapnoti yakshanti no tvam kalu janaha. What is it? I can discuss this point. Apanno, what is it? Apanna sanksitim ghoram jannama vivaso kinana tataho saddha vimuccheta jad vibheti swayam bhayam jannama dheyam briyamanu aturaha patano skalano va vivaso kinana puman vimukto karmar galo uttamam gatim aprapnoti yakshanti notam kalu yanaha Jannamadheyo savananukirtanat jat prabhavanat jat smaranadapi kachit Shvado pisadda savanaya kalpate kutaha punaste bhagavan nudarshanat Yat kirtanam jat smaranam jadikshanam jat bandhanam jat sravanam jadarhanam Lokosya saddo vidunoti kalmasam tasmai Subhadra Shubhase Namo Namaha Vancha Kalpatarvasi Kripa Sindhu Bhavacha Patitanam Pavana Bhaveshnabhyo Namo